So, jetzt haben wir noch vier von denen. Und en Haufen Orks. So, die Felle können se behalten jetzt. Weil sonst kommen wir da nie durch. Wo sind jetzt die Orks hin? So, einer noch. So, die hätten wir jetzt alle erledigt. Schau mal, wo geht's denn da hin? Aha. So einsame Kisten. So, die Axt brauchen wir nicht. Aber die Tränke. Ach, da sind die wieder. Vier Stück. Orkkrieger. Die werden wir auf jeden Fall nicht schaffen. Würde ich jetzt einfach mal so sagen. So, da haben wir noch so Köter. So, einer weniger. Oh, da hat man tot gesehen. Ja, vielleicht ein bisschen schneller. So, der eine Köter noch. Sie hätten mal den Streichelzoo aufgemischt. Und jetzt haben wir die Orks noch. So, nur wie gehn mer da an die Sache an? Weil zwo schaffen mer net. Und wenn's Orkkrieger sind, dann sowieso net. So, wo geht's denn da hin? So, da haben wir einen Turm. Steigen wir mal auf. Ach, da gibt's ja nix. So, was haben wir da? Die Beißer wieder. Da haben wir die Orks irgendwo. Dann is fast gscheiter, wenn mer da hinten laufen. Unbemerkt. So, gsehn hat uns keiner. Da haben wir wieder Orks. Und da gehen wir jetzt nicht mal hin. Mal nicht hin. Oh, was haben wir denn da? Feuerwaran. Razor. Tja, es wird kompliziert. So, ziehen wir mal das Fell über die Ohren. Irgendwie. So, das war mal ein Feuerwaran. Was haben wir die da? Ich vermute mal, dass die stärker sind als die Snapper. Sieht uns ja nicht. Oh. widder uffa? Nee. Stirb endlich! So. Oh, do hammer en Turm. Des schaut doch nach Xardas aus. Ach, un do hammer noch mehr. Ja, wenn des die Wesen sin, für die wir unbedingt e Buch lesen sollen. Tja. Hammer zum Glück net gemacht. Un en Haufen Zeit gespart. Oh, do kummt noch was Schlimmes. Ja, jetzt mach. So. Schnauze halten. Do is einer der Boten. Von dem Saturas gesproche hat.